Christa zurück mit einem dahinwatschelnden Preston, der absolute Superstar aus dem Jahre 2015. Wir haben ihn alle geliebt und wir werden ihn auch weiterhin lieben. Haha. Da. Grüße, mein Freund. Dürfte ich fragen, ob du vielleicht einen Geigerzähler hättest? Wann machst du dir denn etwas aus Synths? Meiner ist in der Werkstatt. Du? Ich hätte mit einer besser bewaffneten Person gerechnet. Du gehörst zu unseren gemeinsamen Freunden, nicht wahr? So sieht's aus. Es ist immer schön, neue Freunde kennenzulernen. Du bist neu, oder? Du musst nur wissen, dass das hier der erste Halt für alle neuen Pakete ist. Also ist es wichtig, dass hier alles sicher abläuft und es keine unnötigen Verzögerungen gibt. Keiner mag Verzögerungen. Gut, damit die früheren Eigentümer nicht ihre verlorenen Pakete suchen kommen. Ist schlecht fürs Geschäft. Mein aktuelles Paket ist jetzt schon deutlich zu lange in meinem Besitz. Ich soll das Paket an einem Ort in der Nähe abliefern. Aber Raider verkomplizieren die Angelegenheit. Könntest du also... Dann muss ich also nur ein paar Raider umnieten? Schon erledigt. Ich mag dich jetzt schon. Die Lieferung soll nachts stattfinden. Wenn du also alle unerwünschten Elemente vor dem Abend beseitigst, können wir sie noch heute durchführen. Wir sehen uns. Natürlich, Stockton. Das hier sieht nach einem passenden Ort für eine kleine Pause aus, falls du dich etwas ausruhen willst. Nö, Preston, mir haben grad erst angefangen. Du Geigen. Ja. Ich weiß nicht, warum das Spiel da so ruckelt, aber das soll mir jetzt einmal egal sein. Ah, da müssen wir entlang. Was ist denn eigentlich da oben? Und es gibt bei diesem Spiel absolut nichts zu entdecken. So. Nö. Naja. Passt hier irgendwie nicht rein. Egal. Ja. Da gibt's nix. Oi. Fangt ja schon gut an, die Folge. Oh, wir stehen wieder kurz vorm Level Up. Schön. Ich tu jetzt einmal speichern. Weil das ist nämlich so ein Ort, wo uns von dieser Seite, oder mich zumindest, schon öfters eine Todeskralle angegriffen hat. Bist du sicher, dass es sich lohnt, das mitzunehmen? Ja, Preston. Du verlangst doch von mir, ich soll das Commonwealth aufbauen, oder? Du Geigen. Also werde ich diesen Schrott auch mitnehmen. Oh. Junkie-Notiz. Das wird sicher lustig. Pickman. Warte mal. Ah, wo haben denn wir Diverses? Junkie-Notiz. Karte aktualisiert. Der Dealer hat gesagt, dass es in East City Downs ein großes Versteck mit Camps gibt. Schnapp sie dir, dann haben wir für die nächsten Monate ausgesorgt. Wir könnten sie natürlich auch verkaufen und uns was Stärkeres holen. Auch gut, mach ma. Ich glaube, ich hab hier drüben was. Nö, das hat nix mit Hartnäckigkeit zu tun. Du Depp, du, das ist einfach nur strategisch. Ich würde mal sagen, wir kommen etwaig zu spät zu diesem Massaker. Geil. Und na, ich mach da jetzt keine Eisenbahnwitze. So. Nö. So. Preston, du Pfeifen. Ich weiß, wir wollten eigentlich weitergehen, aber irgendwie is mir jetzt grad danach. Müssen wir diesen Geschützturm ablenken, bis die anderen ihn abschalten können. Ich ziehe nur ungern den Kürzeren. Hoffentlich ist es das wert. Woher wissen wir, dass ich nicht meinen Arsch für eine leere Besenkammer riskiere? Das ist das Amt für Alkohol, Drogen, Tabak, Schusswaffen und Laser. Mindestens eins davon muss es hier geben. Und warum sollte ein Geschützturm eine Besenkammer bewachen? Oh, Scheiße, nein! Na, hast du Spaß? Ich kann das den ganzen Tag lang machen. Ich glaube, da sind sie ja. Na bitte, so geht's a. Ja, Preston, da is was. Wie du richtig gsehn hast. Der Mensch is heit wieder begriffsstutzig. Okay. Dieses Level-Up gfallt mir jetzt aber noch, gell? Sparta, okay. Aha. Wie lang haben denn die Dödel eigentlich braucht, bis das fertig gehabt haben? Na gut, ich sag ja schon nix mehr. Nö, nö. Wie schön. Verbessert. Ah ja, da muss ich es ein bissel nachdrehen und dann sollte es in den nächsten 200 Jahren ja funktionieren. Cool. Oh, da ist ja einiges herin. Da ist nichts mehr. Pah, die ganze Aufregung wegen nichts. Bin ich leicht nix, oder was? Mein Gott, na. Es ist ja immer das Gleiche. Danke, Spiel. So, jetzt haben wir's. Das musst du wirklich nicht sehen. Was? Mein Gott, na. Guck dir das an. Wir sollten so viel mitnehmen, wie wir tragen können. Ja, Preston, was glaubst du, warum ich vor Beginn des Let's Plays a Mod installiert hab, dass ich viel tragen kann, hä? Du Geigen. Ah. Es ist wieder Loot, der sich voll auszahlt. Oder so. Keine Ahnung. Her damit. Ja. Jawohl, danke. Was zum Teufel war das? Ich war das, du Penner. Also wirklich. Diese Raider. Ich werd verrückt, ich schwör's. Du bist. Mamma mia. Junger Mann, so wird es auch später nix mehr, dir sag ich's. Wir haben da noch genug Muni. Minutemen. Verteilt euch! Findet sie! Ah, da is was, schau. Das hätt ma jetzt fast übersehn. Das wär's. Ich hab das schon 100-mal gemacht. Glaubst du, bei dir wird's anders laufen? Ja, ich hab den ganzen Scheißdreck schon 300.000 Mal überlebt. Jetzt geht's erst richtig los. Verloren. Warte mal. Hier drüben. Also Preston, du bist ja wirklich, naja. Alles klar? Sicher. Mir geht's gut. Ich brauch Feuerschutz. Au. Hältst dich. Ja, ich halt mich für ganz schlau. Is ja logisch. Als Hauptcharakter, der das Spiel überleben sollte. Ich glaube, das waren alle. Ich hoff's, Preston. Also, jetzt muss ich dich glatt verprügeln. So. Was baust du da? Eigentlich nix, Preston. Den nemme ma noch mit. Also diese Impro-Pistolen, die sind ja für den Hugo. Grenzenloses Potenzial. Ein ziemlich großer Haufen Schrott. Aber ich hab mit dem Schrott dei Burg wieder aufgebaut, du Depp, du. Kruzifix nochmal. Mit nix zufrieden, wie ich euch am Anfang gesagt hab. Reichst eenen in kleinen Finger, wollen s die ganze Hand. Klappstühle. So. Ich bin ein Trottel. Jetzt weiß ich, was ich beim letzten Polizeirevier noch net gemacht hab. Is wurscht. Wir finden die Bänder so auch. Es gibt ja genug zu tun in Fallout 4, also von dem her mach ich mir da keine Gedanken. Ja klar. Und schon wieder da hocken und nix tun, du fauler Sack, du. Okay. Ah, den nemme ma mit. Ah, ein Hämmerchen. Damit kennt mein Preston sicher die Fontanelle verbirgen. Aber ich überleg grad, is net da in dem Polizeirevier a Tonband eines bestimmten... Nett. Boss 0. Bin durch. Was is denn das? Also, was is das? Wo ist dieser Safe? Da. Ich suche ein ganz bestimmtes Band. Holoband, Band. Oder ist es in einem von die Zellen drinnen? Ich weiß es nicht mehr. Also, euch zwei Idioten hab ich übersehen. Sorry. Nemme ma mit. Gehört a uns. Gehört a uns. Hui, platsch. Hey! Was? Okay. Okay, Bua, jetzt werren mer di mal ausrüsten. Kriegst du mal den Scheiß, den Scheiß, den Scheiß, den Scheiß. Hab ich net irgendwo e Brille für eam? Für den Verschnupften? Robust Kampfrüstung, die geben mer eam. Da halt er wenigstens e bissel was aus, der Bua. Schau dir diese Sackratte an. Brauchst du. Wow. Hey. Okay. Ich bin begeistert, Preston, ehrlich. Na, weißt du was, Was soll ich tun? Sei Musketen soll er sich halten. Mit der kann er wenigstens net so viel Schaden anrichten. Jetzt zwar net im Commonwealth, aber... Ah, da ist es. Nachricht an Alexander Strelnikov. Mein verehrter Mister Strelnikov, ich weiß, dass Personen in Ihrem Berufsfeld Diskretion wichtiger ist als alles andere. Aber ich muss ganz ehrlich sagen, scheiß drauf. Ich meine, kommen Sie. Eine Kugel einmal quer durch die halbe Stadt und Sie haben Ron Travios sauber weggepustet. Sie sind ein Künstler, Sir. Sind alle Auftragskiller aus Russland so gut wie Sie? Das bezweifle ich doch stark. Aber hören Sie, Ihr Geheimnis ist bei mir sicher aufgehoben. Eddie Winter, Ende der Aufnahme. Ja, taktisch cleveres Arschloch, dieser Winter, muss ich schon sagen. Der hat's drauf. Der weiß, wie man die Polizei einilegt. So. Da haben wir. Haben wir da noch eine Zelle? Na, da ist nur diese eine. Da haben wir ausgeräumt, da ist das Scheißhaus. Bitte einmal von hinten kommend. Ich werde dich finden. Ich bin nicht da. Sehr gut. Wo ist denn die zweite Latrine? Da ist sie. Schau. Aber bevor wir jetzt das für den Stockton weitermachen können, müssen wir zuerst in irgendeine... Mann, wir wirbeln echt eine Menge Staub auf. Ja, Preston, wir wissen's. Müssen wir zuerst in eine von unseren Siedlungen zurück und den ganzen Scheiß ablegen, den wir da mitgenommen haben jetzt. Ja, ja, Preston. Ja, ja. Du Pfeifen. Hast du das jetzt gesehen, ha? Bringen wir es hinter uns. Ah, okay. Preston ist killbar, also. Da sind wir, okay. Wir dürfen ihn also nicht mehr anschießen. Es lief. Welchen Buchstaben haben denn die zwei gemeinsam? Gar keinen eigentlich, oder? C, A, C, A, R, E, D, na. C, R, A. Aa net. Ja, sag amal, spinn i? Wart amal ganz kurz. Okay, also en Preston dürfen ma nicht töten. Das war das, was ich vor kurzem mal erwähnt hab mit der Mod. Das würde sogar ganz gut in mein Plan passen, mit dem, was ich da jetzt in dem ganzen Gespülwerk vorhab. Das wär voll geil, wann das hiehaut. Egal. Ich werd da müssen a bissel schneiden und laden und ja, eh schon wissen, ne? Okay. Szent. Durch. Na bitte. Okay, das is sowas. Na gut. Also, merke, diesen Mann nicht anschießen. Haben wir jetzt das Holo-Bandl überhaupt mitgenommen vom Wahnsinnigen? Normal schon, oder? Wart amal. Eddie Winter. Holoband 0, passt. Jetzt probieren wir wieder mal ein paar Waffen durch. Vielleicht is ja... Wir gehen gleich mit dem Fatman drauf, oder? Was haltst du davon? Wahrscheinlich nix, ne? Hast dich ver... Liegt er da auf einer Waffe drauf? Na, hat nur so ausgeschaut. Hättest dich nicht mit den Minutemen anlegen sollen. Ah, Depperter, derer is das aber scheißegal. Alle waren. Dieser gnädigsten Madame ist das aber scheißegal. Dir sag ich's, mein Freund. Okay. Preston, nicht anschießen. Der nimmt uns das übel. Oberübel. Aber ich glaub, wir sind da jetzt einmal durch, ja. Jetzt schau ich da nochmal auf die Karte. Abgeschlossen. Na bitte.